Hier kommt Elvis! Ich habe schon immer davon getreut, dass ich hier auf der Bühne endlich mein Schiffsrack stehe. Und jetzt singe ich so laut, wie ich kann. Ja, ich bin der Beste, der Beste hier im ganzen Meer. Der Beste hier im ganzen Meer. Oh, yeah. Entschuldigung. Ah, Gruppenkotchen. Tschüss.